Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Ich bin so müde. Ich kann das nicht verschlumpfen. Er war doch gerade noch hier. Was ist mit ihm passiert? Vielleicht hat ihn Gargamel erwischt. Gargamel? Ich kann Gargamel nirgends sehen. Ich kann ihn auch nicht riechen. Und ich sehe Muffy weit und breit nicht. Gehen wir wieder zurück nach Schlumpfhausen. Nicht bevor wir sicher sind, dass Muffy nicht hier ist. Hey, was für ein scheußlicher Geruch. Ja, es riecht wie... Gargamel! Ganz recht. Ich glaube, das sind meine kleinen Schlumpfspione. Aus euch mache ich einen herrlichen Kuchen. Wo ist unser Schlumpf Muffy Gargamel? Wer? Du meinst also, er ist nicht hier? Nein, er ist nicht hier. Sonst hätte ich mir längst eine Suppe von ihm gekocht. Aha. Komm her, komm her. Ich sag dir was ganz Tolles. Was Tolles? Au! Das war ein schwerer Fehler von dir, mein Freund. Damit hast du dir aber ganz schön geschadet. Schlumpf dich zurück, Hefti. Wir haben sowieso genug Ärger. Wir hocken hier und Muffy liegt vielleicht in Schlumpfhausen und schläft gemütlich, als ich auch viel lieber täte, wenn ich könnte. Asreil, du Katzenvieh. Das wird gleich explodieren. Was ist passiert? Ist doch egal. Ziehen wir bloß los. Du blödes Mistvieh, nimm dich in Acht. Verdirb mir nicht den ganzen Tag. Oh, jetzt sind sie weg. Du hast sehr gut auf den Becher aufgepasst, Asreil. Ja, alles ist gelaufen wie geplant. Die Explosion, ihre Flucht. Ja. Und nun zu Teil 2. Die Tage der Schlümpfe sind gezählt. Wer hat dir wehgetan, Muffy? Irgendwer. Und ich hasse irgendwer. Hm? Ich hasse... Muffy, es ist meine schlumpfigste Überzeugung, dass du krank bleibst, wenn du nicht fröhlich wirst. Ich hasse fröhlich sein. Papa Schlumpf, Gargamel hatte uns gefangen. Und nur im Schlumpf ist Breite sind wir entkommen. Ihr wisst, dass ich euch verboten habe, zu Gargamel zu gehen. Naja, aber wir dachten, er hätte Muffy erwischt. Ich hasse erwischt werden. Papa Schlumpf, Gargamel führt was im Schilde. Natürlich führt Gargamel was im Schilde. Der führt immer was im Schilde. Aber ich habe das schlumpfige Gefühl, diesmal ist es das Schild. In Ordnung. Wir sind bereit für das Schild, was immer es auch ist. Ein Schlumpf zu sein! Du singst aber wundervoll, Harmonie. Ja! Wird ihr da nicht warm ums Herz, Schlumpfine? Ja, also, da gibt es manches, das einen warm macht. Sieh doch mal! Boah, ein Buch! Mehr als das, Harmonie. Ein Zauberbuch. Am besten, wir schlumpfen es gleich zu Papa Schlumpf. Ich begreife nicht, was mit diesen Blumen passiert ist. Vielleicht ist mein Zauberduft falsch gemischt. Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Wir haben im Wald dieses Zauberbuch gefunden, Papa Schlumpf! Ein Zauberbuch? Dieses Buch mit Zauberformeln gehört dem Zauberschlumpf, dem schlumpfigsten Magier im ganzen Schlumpfenreich. Oh, Zauberschlumpf? Aber Papa Schlumpf, du sagst doch immer, es gibt keine anderen Schlümpfe außer uns. Naja, ich dachte, es gäbe wirklich keine Schlaubi. Von einem Zauberschlumpf habe ich nie was gehört. Also, der kann niemals so schlau sein wie du, Papa Schlumpf. Hm,
Lass mal sehen, ob sein Zauber so gut ist, wie er sagt. Tulu Futam. Oh. Bedeutet das, er wäre besser als du, Papa Schlumpf? Naja, ich... Wenn's außer uns noch einen Schlumpf gibt, dann holen wir ihn doch hier nach Schlumpfhausen. Meinst du nicht, Papa Schlumpf? Naja, ich denke, das wäre gut. Hier steht, wo er lebt. Er lebt auf dem Berg über den Nebeln. Es ist eine sehr lange Reise. Ich hasse lange Reisen. Vergiss nicht, was ich übers Fröhlichsein gesagt habe, Muffi. Ich meine, ich habe lange Reisen nicht besonders gern. Ich meine, ich liebe lange Reisen. Ich fühle mich kein bisschen besser. Kommt, wir müssen uns fertig machen. Ist es noch weit, Papa Schlumpf? Nicht mehr sehr weit. Oh, ich bin so müde. Ist es noch weit, Papa Schlumpf? Nicht mehr sehr weit. Na, wie weit denn noch, Papa Schlumpf? Nicht mehr sehr weit. Ist es denn noch weit, Papa Schlumpf? Ja, noch sehr weit. Vorsichtig, immer ein Schlumpf nach dem anderen. Seid jetzt wachsam, ich spüre Gefahr. Ich hasse Gefahr. Möglicherweise niemand zu Hause? Keinen Schritt weiter! Wartet hier, ich gehe lieber erstmal alleine. Ich bin der Zauberschlumpf, der mächtigste von allen. Und wer bist du? Ich bin Papa Schlumpf. Papa Schlumpf? Mein lieber Freund, es hat so lange gedauert, bis ich einen von meiner Art zu sehen bekam. Willkommen! Was führt dich zu mir? Tja, also, Zauberschlumpf, ich hatte keine Ahnung von deiner Existenz. Ach ja, das ist eine lange Geschichte. Wie ich sehe, hast du da mein Zauberformelbuch. Junge, Junge. Ja. Was? Wer ist denn das? Noch andere Schlümpfe? Oh, bitte, bitte, Kinderchen, kommt näher. Ich kann euch nicht sehen. Ich hasse näher kommen. Ja, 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 näher, näher, näher. So ist's recht. Nein, geh zurück, zurück. Gargamel. Wie recht du hast, Papa Schlumpf. Ich hasse Gargamel. Oh, was wird er mit Papa Schlumpf machen? Behalt ihn im Auge, Azrael. Und nun, ihr widerlichen kleinen Schlümpfe, werdet ihr mich nach Schlumpfhausen bringen. Oh ja, los, komm, ich zeig's dir. Niemals werden wir dich in unser Dorf bringen, du gemeiner, fieser Gargamel. Genau, wir werden dir gar nichts zeigen, nein, nein. Richtig, wir schlumpfen uns nicht von der Stelle. Naja, in der Aufregung sagt man schon mal was. Ihr Schlümpfe, hört mich an. Bringt Gargamel bloß nicht in unser Dorf. Dann werde ich euch zeigen, was passiert, wenn ihr es nicht tut. Kasama! Ah. Oh nein. Seht ihr, meine widerwärtigen kleinen Schlümpfe? Wenn ich meinen Zauber vollende, ist euer geliebter Papa Schlumpf geröstet. Oh je, was sollen wir denn tun? Ihr könnt doch Papa Schlumpf nicht umbringen lassen. Also gut, Gargamel, tu Papa Schlumpf nicht weh. Wir bringen dich in unser Dorf. Nein, soll er doch mit mir machen, was er will. Kasama! Ah! Nein, Papa Schlumpf, wir werden tun, was er verlangt. Dachte ich mir doch, dass ihr vernünftig werdet. Ist das noch weit? Ja, sehr weit. Oh, zum Teufel, ist das noch sehr weit? Ja, ja, noch sehr, sehr weit. Weiter schlumpfen. Halt! Was? Oh. Oh. Oh, wer bist du? Ich bin der Zauberschlumpf. Der mächtigste Schlumpf im ganzen Reich der Schlümpfe. Ja, aber das gibt's doch gar nicht. Den hab ich doch aufgehängt. Tja, ich bin es aber. Und zur Probe mit diesem Zauber lasse ich die Erde erbeben. Kazama!
Nein. Ach, das ist doch nur ein billiger Taschenspielertrick. Ja? Jeder Zauberlehrling könnte das. Ah, ein Ungläubiger. Dann werde ich eben den Boden verwandeln und du wirst im Treibsand stehen. Katsama! Nein, halt, hör auf. Ich finde, du übertreibst jetzt. Ah. Ich kann's nicht fassen. Seine Zauberkraft ist gar nicht stärker als die von Papa Schlumpf. Na, glaubst du mir jetzt? Nein, du bist nur ein Schwindler, ein Betrüger. Warte nur, bis ich dich in die Finger kriege. Sehr, sehr gut. Was ist dein Befehl, Meister? Oh! Vertreibt diesen Teufelszauberer aus dem Wald! Nein, halte sie zurück, bitte! Ich will hier raus! Hilfe! Oh, danke, Zauberschlumpf. Du hast unser Dorf gerettet. Deine Zauberkraft ist noch größer als die von Papa Schlumpf. Wo ist Papa Schlumpf? Wir gehen sofort zurück zu dem Berg. Immer mit der Ruhe, Hefti. Mir geht's gut. Ich hab die ganze Zeit gewusst, dass du es bist, Papa Schlumpf. Ich wollte ja nur mal sehen, ob die anderen auch... Woher schlumpfst du den ganzen Zauber, Papa Schlumpf? Oh, ich habe es nicht allein gemacht. Traumi, Handy, Torti, Joki, Pucki, Harmony. Aber wie hast du das Erdbeben gemacht, Papa Schlumpf? Sehr einfach, Klamsi. Alles bereit, Schlümpfe? Drauf! Niemand ist besser als du, Papa Schlumpf. Du bist der Größte, wie ich immer sage. Au! Ich werde schon noch lernen. Papa Schlumpf, ich fühle mich gar nicht gut. Deine Farbe ist ein kränkliches Blau. Wo tut's denn weh? Ach, überall. Ich glaube, ich kenne dein Problem, Muffi. Ich habe mich geirrt. Du hast zu sehr versucht, glücklicher zu sein, und das hat dich krank gemacht. Du meinst, ich kann wieder sein wie vorher? Ich hasse solche Therapien, Muffi, aber es muss sein. Dankeschön, Papa Schlumpf. Ich hasse glücklich sein. Far, very far from here, some 2,000 miles away. That's where they live and work and play.